Wer schnarcht im 13. Stock? Von Wade Bradford und Kevin Hawkes. »Herzlich willkommen im Gute-Nacht-Hotel«, sagte der Mann an der Rezeption. »Sie müssen Herr Schnarch sein. Ich begleite Sie zu Ihrem Zimmer.« »Je schneller, desto besser«, sagte Herr Schnarch und gähnte. »Ich bin sehr müde.« »Da sind wir schon«, sagte der Mann von der Rezeption. »Zimmer 104. Gute Nacht, Herr Schnarch.« Herr Schnarch bedankte sich bei ihm. Er putzte sich die Zähne, zog sein Pyjama an, kroch unter die Decke und löschte das Licht. Doch als er seinen Kopf auf das Kissen legen wollte, hörte er ein Quieken. »Hallo, Rezeption, hier ist Herr Schnarch vom Zimmer 104. Jemand schläft auf meinem Kissen.« »Oh, ja, das wird die Maus sein«, sagte der Mann von der Rezeption. »Ich glaube, dass sie einen sehr langen Tag hatte.« »Das hatte ich auch«, sagte Herr Schnarch, »und ich möchte mein Zimmer nicht mit einer Maus teilen.« Der Mann von der Rezeption gab seinem Gast ein Zimmer im 2. Stock. »Gute Nacht, Herr Schnarch.« Herr Schnarch kroch ins Bett und löschte das Licht. Doch als er schon fast eingeschlafen war, spürte er einen kalten Luftzug. Herr Schnarch rief wieder die Rezeption an. »Jemand hat meine Decke geklaut.« »Das wird das Schwein sein«, sagte der Mann von der Rezeption. »Soll ich Ihnen eine zweite Decke bringen?« »Nein«, sagte Herr Schnarch verärgert. »Ich will ein anderes Zimmer.« Er bekam ein Zimmer im 3. Stock. Dort waren weder Mäuse noch Schweine zu sehen. Herr Schnarch zog seine Hausschuhe aus, kroch ins Bett und wollte gerade die Augen schließen, als Tropf, Tropf, Tropf. »Es tut mir leid, dass die Decke undicht ist«, sagte der Mann von der Rezeption. Herr Schnarch stapfte am Aquarium im 4. Stock vorbei. »Diesmal wähle ich mein Zimmer selber aus«, sagte er. Im 5. Stock fand er ein Zimmer. »Ich glaube nicht, dass Sie dieses Zimmer lieben werden«, flüsterte der Mann von der Rezeption. »Es sei denn, Sie mögen...« »Spinnen«, schrie Herr Schnarch. »Schnell«, rief der Mann von der Rezeption, »zum Aufzug!« »Wie ist es mit Bienen?«, fragte der Mann von der Rezeption. »Genauso schlimm wie mit Spinnen«, antwortete Herr Schnarch. »Bitte überspringen Sie den 6. Stock.« Im 7. Stock war es zu heiß. Im 8. Stock war es zu kalt. Im 9. Stock waren bloß »Giraffen«, schrie Herr Schnarch. Der Mann von der Rezeption lächelte. »Möchten Sie raten, was im 10. Stock ist?«, fragte er. Im 10. Stock fanden sie »Hamster? Und wo ist der Rest der Giraffen?«, fragte Herr Schnarch. Im 11. Stock, antwortete der Mann von der Rezeption. »Dann will ich in den 12. Stock«, sagte Herr Schnarch. Also ging sie in den 12. Stock. »Oh, das Zimmer ist leer«, sagte Herr Schnarch. »Ja, hier ist nie jemand«, sagte der Mann von der Rezeption. »Wunderbar«, sagte Herr Schnarch. Er legte sich hin und schloss die Augen. »Es ist manchmal etwas laut hier«, warnte der Mann von der Rezeption. Aber Herr Schnarch war schon fast eingeschlafen. »Stampf, Stampf, Stampf, Gurgel, Gurgel, wusch, wusch.« Herr Schnarch rief die Rezeption an. »Bei dem Lärm kann ich nicht schlafen. Ich suche mir ein Zimmer im 13. Stock«, schimpfte er. »Oh, bitte nicht«, sagte der Mann von der Rezeption. »Im 13. Stock ist ein...« Klick. Herr Schnarch hatte die Warnung nicht mehr gehört. Er ging in den 13. Stock. Dort waren keine Mäuse, keine Schweine, keine Pinguine, keine Schlangen, keine Spinnen, keine Delfine, keine Bienen und keine Giraffen. Und nicht einmal die Spur eines Hamsters. Nichts.
Nur ein riesiges Zimmer mit einem riesigen Bett und einem riesigen Kissen. »Ich hoffe, dass es Herrn Schnarch gut geht«, dachte der Mann an der Rezeption. Ring, ring! Das Telefon klingelte. Hallo, Rezeption. Hier ist der Dinosaurier aus dem 13. Stock. Jemand schläft auf meinem Kissen. Der Mann an der Rezeption seufzte. »Das wird Herr Schnarch sein«, sagte er. »Ich glaube, dass er einen sehr langen Tag hatte.«